herzlich willkommen wieder auf meinem YouTube-Kanal. Wie vielleicht der eine oder andere von euch weiß, fahre ich privat, also einen VW-Bus, und bin ein ganz großer Fan vom VW-Bus. Allerdings gibt es ein paar Kleinigkeiten, die mich wahnsinnig aufregen. Und zwar, ich hatte also ganz früher einen T2, der ist schon lange weg. Dann hatte ich einen T6, der hatte diese Verdunklung mit diesen Vorhängen, die man so reinhängt. Da hatte ich das Problem nicht. Und jetzt habe ich einen T6.1 und da habe ich so ausziehbare Rollos. Und da ist folgendes Problem: Wenn ich irgendwo über so eine Straße fahre, die ein bisschen so Schlaglöcher hat, wegen holprig ist, dann klappert das Auto, als wenn es nur alte Möhre wäre. Also finde ich sowieso hart, dass so ein teures Auto einfach so viele Ecken hat, wo es klappert und zickt. So, dann habe ich schon mal ein Video dazu gemacht. Und zwar, ich hatte mir das schon mal angeschaut. Und bei mir waren das diese Rollos, die man so rausziehen kann. Und da war immer das Problem, dass wenn Plastik auf Plastik liegt, dann knackt es ein bisschen. Da habe ich dann solche Gummis draufgeklebt, so aus Moosgummi. Und das hat erstmal geholfen. So, jetzt ist das Auto ungefähr, ich glaube, 3 Jahre alt. Und jetzt ist es so extrem, also ich habe so das Gefühl, das Geklapper ist immer mehr geworden, immer mehr. Und es nervt einfach nur. Es ist einfach etwas, was ansonsten so an einem Auto, was alles toll und super ist, aber das nervt bis zum geht nicht mehr. So, jetzt habe ich mir das mal angeschaut und habe mal die eigentliche Ursache gesucht, hatte die auch relativ schnell gefunden und habe da auch eine Lösung, wie man das Klappern schnell und einfach wegkriegt, also relativ kostengünstig auch. Und ich zeige euch das gleich mal. Ich fahre jetzt zu so einer Straße hier in Würzburg. Wir haben eine Menge Straßen, die schlecht sind, die kaputt sind. Und da fahre ich mal drüber und dann nehme ich mal das Klapper für euch auf, dass ihr mal den Effekt seht, vorher, nachher. Und dann kann man sich selber ein Bild machen davon. Also bis gleich. So, ich hoffe, man hört noch meine Stimme. Ich bin jetzt mal hier in Würzburg unterwegs auf so einer richtigen Hobbelstrecke, und zwar unten am Hafen. Und vielleicht hört man jetzt, was ich meine. Der berühmte Vorführeffekt. Jetzt ist es auf der Beifahrerseite ist es mehr wie auf der Fahrerseite, aber ich baue mal die Kamera um und dann nehme ich das mal auf. Dann drehe ich nochmal, fahre die Strecke nochmal zurück. Und zwar, das ist so ein hochfrequenter Ton, der so da ist. Ich hoffe, man hört es richtig auf der Kamera. Jedes Mal, wenn ich über ein Schlagloch oder was fahre. Jetzt kommt gleich wieder die Hobbelpiste. Da müssten wir es wieder richtig hören. Die fängt jetzt an. So, ich bin jetzt mal über diese Hoppelstraße hier in Würzburg gefahren
und ich hoffe, dass man hören konnte, was ich meine. Und ich werde euch das jetzt mal zeigen, was das genau ist. Ich habe da ein bisschen rumgesucht, habe es aber relativ schnell gehabt. Und zwar, ich zeige euch, wo die Geräusche herkommen. Ich halte mal die Kamera nach da vorne, hierher. So, wenn ich jetzt mit meinem Finger hier so klopfe, passt mal auf. Der ist da. Und zwar ist da vorne fast alles so locker. Man sieht hier, ja? Also es kommt jetzt nicht davon, weil ich habe jetzt mittlerweile hier habe ich so Gummis drauf geklebt, sondern es kommt von da unten, dass das Ganze hier schwingt. Ich zeige es einmal an der Fahrerseite, da sieht man es wahrscheinlich ein bisschen besser. So, wenn man da runter schaut, schaut mal, wie locker das ist. Hört ihr das? Seht ihr das? Also, das ist der Grund, warum die ganze Schoße da vorne so klappert, links und rechts, und mich fast in den Wahnsinn treibt. Und jetzt zeige ich euch die Lösung dazu. Das ist jetzt meine Lösung, die ist relativ einfach. Das ist so Moosgummi, wie sie aus der IT bekannt ist. Das ist also so ein festerer Gummi. Da habe ich mir 2 so Stücke rausgeschnitten und die tun wir einfach unter die Verkleidung schieben und dann ist das ganze Geklapper weg. Weil das Problem ist, wenn man es richtig machen würde, dann müssten wir hier den Griff demontieren, diese ganze Verkleidung runternehmen und da was drunter machen, dass es nichts mehr klappert. Ich zeige euch aber eine Lösung, wie man es ganz einfach drunter schieben kann. So, ich drücke mal hier sieht man da unten, wie locker das alles ist. Hier. Und zwar ist es anscheinend in so Plastiknasen und rausgerutscht und klappert es so auch. Und ich nehme jetzt diesen Moosgummi, lege ihn doppelt und der wird jetzt da unten einfach, da wo es der Klapper herkommt, schiebe ich das einfach hinter die Verkleidung so rein. Ist ein bisschen gefummelt, aber man schafft's. Natürlich nicht. So, jetzt zeige ich euch, wo das Geklapper herkommt. Und zwar diese Verkleidung hier. Das ist, sieht man hier, ich denke mal, das sind so Nasen hinten dran. Und das hängt von Werk aus, wird es passen. Aber dadurch, dass das Auto schon 3 Jahre alt ist, arbeitet das Material und hat sich wahrscheinlich gelöst. Ich nehme jetzt so einen Streifen hier und falte den und schiebe den einfach so da unten mit dem Draht so rein. So. Und schiebe das Ganze komplett hier. Können wir noch ein bisschen nach oben aufziehen, so. Na, komplett hier in die Verkleidung rein. So, nach hinten. Das ist ein wenig gefummelt, bis man es drin hat. Weil ich will natürlich auch nicht die Verkleidung kaputt mache. Aber kriegt man rein. So, ihr könnt natürlich da auch jeden anderen Kunststoff nehmen. Es geht nur darum, dass was drunter liegt, dass es nichts mehr auf die Karosserie ballert. So, drin. Und das Stück auch drin. So, verschwunden. Und man hört schon viel besser. Normalerweise mache ich dann da oben auch noch ein Stück rein. Auf die ganze Länge. Hier auch noch eins rein. Dass das weg ist. Ist immer ganz gut, wenn man es doppelt nimmt. So, dann kann man es so rein drücken. So. Man kann natürlich auch, wenn man will, für den Versuch das erstmal so ein bisschen festklemmen. Ich zeige es mal so, dass man das erstmal so klemmt. Und wenn man sicher ist, macht da oben noch eins rein. Dann kann man die verschwinden lassen hinter der Verkleidung. Da haben wir nichts mehr den Effekt, dass dieser Hartplastik praktisch auf die Karosserie wahrscheinlich aufliegt. Und das verursacht dieses Klappern. Ja, man kann das dann komplett so da drin versenken, dass man es nichts mehr sieht.
man kann das dann mit dem Cutter, wenn man will, dann ein wenig abschneiden. Also ich fummel es dann noch rein. Ich will euch nur den Effekt zeigen. Jetzt hört man schon viel besser. Ne? Ich mache es noch auf der Fahrerseite. Dann schauen wir uns mal das Ergebnis an. So, ich habe jetzt links und rechts auf Fahrer- und Beifahrerseite habe ich die Gummis reingemacht. Auf der Fahrerseite ist natürlich schnell gegangen. Die tue ich natürlich noch komplett versenken, dass man sie nicht mehr sieht. Und zwar geht es nur darum, ich wollte euch das zeigen, wie das funktioniert, weil ich weiß, es funktioniert. Ich habe es in meinem ganzen Österreich-Urlaub schon gehabt, dass das Geklapper aufgehört hat. Und jetzt fahren wir mal los und dann zeige ich euch mal, wie der Effekt ist. Und zwar, wir fahren jetzt gleich wieder über die Hoppelstrecke. Ui, ein riesen Loch hier. So, das ist jetzt diese besagte Straße. Was man hört. Das Geklapper ist komplett weg. Ja. Von vorne, von der A-Säule heißt es, glaube ich, diese Verkleidung, hört man überhaupt nichts mehr. Und zwar der Gummi liegt jetzt unter und es kann nichts mehr auf die Karosserie klappern oder vielleicht, weil es nicht eingerastet ist, dass es so lose klappert. Und das Ganze ist wirklich eine Sache, ihr könnt es in 5 Minuten machen. Ich habe das jetzt in meiner Mittagspause schnell gemacht, um euch das zu zeigen, weil ich froh bin, dass es endlich das Geklapper rum ist. Ja. So, guten Morgen. Ich habe jetzt am nächsten Tag nochmal, und zwar ich habe schön die gesamten Seitenteile komplett unterfüttert, links und rechts. Und ich fahre jetzt hier bei uns über die Hoppelstraße. Das ist nur so ein Nachvergleich. Und man hört, dass die Verkleidungen nichts mehr klappern. Natürlich wird jetzt der eine oder andere von euch sagen, Automechaniker, das gehört gescheit gemacht, da gehört die ganze A-Säulenverkleidung weggebaut. Natürlich ist es so, also wenn man den Handgriff wegbaut, die ganze Verkleidung wegbaut und das Ganze schön dann mit Moosgummi beklebt, ist es die beste Lösung. Aber ich wollte eine einfache, billige Lösung und funktioniert. Wie man hört, das Auto ist total leise und das war mir wichtig, dass es keinen Krach mehr gibt und ich wollte nicht das ganze Auto zerlegen. Ja, und ja, das ist meine Lösung. So, habe mein Video fertig. Ich habe das jetzt in der Mittagspause kurz für euch gedreht, weil ich denke, das wird den einen oder anderen auch helfen, weil es eine relativ nervige Sache ist, weil wenn man da lang über so unebene Straßen fährt, dann klappert es und es schaukelt sich so langsam hoch und das ist so nervend, also ich bin froh, dass es weg ist. Ich mache das natürlich daheim noch ein bisschen besser, und zwar ich lasse den Moosgummi hinter der Verkleidung noch verschwinden, also ich schiebe das dahinter mit dem Draht und hat den Vorteil, ich muss nicht die ganze Verkleidung rausbauen. Das wäre natürlich der saubere Weg, dass man das Ding rausbaut und schaut, ob die Halterungen defekt sind etc. und da eventuell dann den Moosgummi direkt auf die Halterung klebt. Aber ich habe das jetzt im ganzen Österreich-Urlaub drin gehabt und es hat echt gut geklappt, hat super funktioniert und ich denke, das ist eine saubere Lösung, schnell, einfach und kostet auch nichts und das Geklapper ist endlich weg. Ich finde es halt traurig oder schade, dass VW da nicht gleich dran gedacht hat, dass man dann Moosgummi dahinter macht, aber vielleicht gibt es da technische Gründe, ich habe keine Ahnung, aber ich habe so das Gefühl, so die Autos werden immer billiger, also von der Ausstattung her und von der Machart, aber immer teurer im Kauf, ist halt so, wahrscheinlich heutzutage bei jedem Hersteller so, es wird gespart auf Teufel komm raus, ne? Und die Autos werden ja nur noch gebaut, dass sie irgendwie 2-3 Jahre halten und der Bus ist jetzt schon 3 Jahre alt. Und natürlich ist es schon eine Belastung, wenn so eine Karosserie, so eine große Karosserie über die Straße fährt, Schlaglöcher etc. Und da kann es natürlich schon passieren, dass das eine oder andere sich löst. So, das war's für heute. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und bis zum nächsten Mal. Macht's gut und ciao.